Oder E-Reader. Ich brauche beides. Aber kaufe tue ich immer noch gerne Bücher, auch aus dem Gedanken heraus, dass wir unsere Leserei hier erhalten. Das ist so ein guter Laden, mache ich gerade noch eine Werbung dazu. Dann Genderstern oder generisches Maskulin. Ich bin immer noch beim generischen Maskulin. Ich bin der Meinung, der Genderstern wird der Problematik nicht gerecht. Und wegen dem, ich bleibe beim Duden, wie er heute ist. Süßes oder Salziges? Also da ich ledigerweise Salz geheissen habe, ist mir natürlich das Salzige sympathisch, aber ich habe auch gerne Süßes. Grenzkontrollen oder freie Einreise? Wir wollen bei Schengen bleiben. Und wenn wir bei Schengen wollen bleiben, wo uns ganz viel Vorteile bringen und wichtige Probleme auch dort lösen, dann sind wir bei der freien Einreise. Fußball oder Eishockey? Also ich habe in der Familie Fußball und Eishockey Verrückte, aber ich selber sitze einfach manchmal dazu und schaue zu, aber eigentlich ist es mir gleich. Ich schaue beides. Dann Englisch oder Französisch. Nachdem ich sowohl Englisch wie auch Französisch ein paar Semester studiert habe, fällt mir beides einfach und ich habe beide Sprachen sehr, sehr gern. Also da werde ich mich jetzt nicht müssen entscheiden. Dann Winterzeit oder Sommerzeit. Ja, das ist auch so eine Sache. Ich wohne wirklich sehr, sehr gern in der Schweiz. Genau aus dem Grund unter anderem, weil wir 4 Jahreszeiten haben. Und ich freue mich immer wieder auf die neue Jahreszeit. Also jetzt dann im Herbst finde ich es plötzlich irrsinnig, wenn es eben nicht mehr so warm ist. Und im Winter freue ich mich wahnsinnig auf den Schnee. Also von dem her Winterzeit und Sommerzeit. Dann Land oder Stadt. Ich gehe gerne Städte besuchen. Ich bin auch froh, dass es Städte gibt, vom kulturellen Angebot her. Aber ich wohne sehr gern und ich bin sehr gern auf dem Land. Ich bin auch gern in der Natur und wegen dem würde ich nicht wollen in einer Stadt, in einer Grossstadt wohnen. Aber besuchen tue ich sie sehr gern. Wenn ich aber an der Bahnhofstrasse bin, zum Beispiel in Zürich, dann fühle ich mich wirklich immer wie ein Landei. Hund oder Katze? Wir haben daheim immer Hunde gehabt. Ich habe sehr gerne Hunde, aber ich bin auch der Meinung, dass man die Verantwortung, wenn man einen Hund hat, wirklich muss übernehmen muss. Haben wir jetzt gesehen in der Corona-Zeit, die Leute haben sich Hunde zugetan und jetzt sind Tierheime überfüllt von Hunden. Katzen, die sind auch sehr schön zum haben. Wir haben eine Katze und die sind eigenständiger und selbstständiger und wegen dem haben wir nicht einen Hund, sondern eine Katze. Asylcontainer oder Zivilschutzanlage? Ja, das ist jetzt eine schwierige Frage. Beide, sowohl Container wie eine Zivilschutzanlage, wenn sie vielleicht sogar noch unterirdisch sind, sind Massnahmen, die man im Notfall muss zur Hand nehmen. Und beide sind für uns nicht wirklich wünschenswert. Aber wir müssen uns dort, wenn wir in dieser Situation sind, dass wir ganz viele Flüchtende oder Asylbewerber haben, Wo wir irgendjemand müssen unterbringen müssen, dann müssen wir nach dem gehen, was wir zur Verfügung haben. Ob denn das ein Asylcontainer ist oder eine Zivilschutzanlage, das kommt dann auf die kantonalen Voraussetzungen drauf an.